Reck, das steht für Erektion. Ja, Kinder. Wie ihr hört, habe ich immer noch Malaria. Geht vielleicht irgendwann mal wieder weg, aber sieht schlecht aus. Ja, wir sind auf dem Weg zum Porsche Zentrum Aachen. Unser langjähriger Partner, denen erzählen wir heute mal, was wir da nächstes Jahr so vorhaben. Gucken wir mal, was die Herrschaften dazu sagen. Entweder jagen sie uns vom Hof oder sagen, geil. Die sind eigentlich ziemlich locker, also ist eins der cooleren Porsche Zentren, wenn nicht sogar das coolste. Und jetzt gucken wir mal, was die Burschen so erzählen. Ich finde das gut, dass wir auch hier mit dem kleinen Gefährt fahren wegen Glatteis und so. Ja, man weiß nie. Blitzeis hast du ja hier an jeder Ecke. Ich hätte ja auch mal Bock, eine runde Nordschleife mit dem Stuhl zu fahren. Adenauer Forst so, naja. Ja. Geht flat. Geht flat. Wenn du Hartzenbach einwegst, fährst du einfach geradeaus hin. Fährst du einfach komplett. Lässt du einfach komplett stehen mit dem Stuhl. Geil. Haben wir auch einen Durchschnittsverbrauch von 22,9 Liter. Aber wir haben auch eine Durchschnittsgeschwindigkeit von 81 kmh. Da ist immer alles relativ. Wenn der Koffer hier einen 200 Liter Tank hat, kommst du ja trotzdem 350 Kilometer rein. 350 Kilometer mit 81 kmh im Schnitt. Ich meine, wenn wir jetzt mit Godeharz Privatjet geflogen wären, da hätten wir noch mehr Sprit verbraucht. Und von dem her sind wir eigentlich noch sparsam unterwegs mit unseren 23 Litern. Ja, wir sind ja umweltbewusst. Ja. Das sind wir. Die Reaktion von den Leuten ist auch immer geil. Die drehen sich rum, gucken und dann hasten die etwas. Werden immer total nervös, wenn die den Stuhl sehen. Ich weiß gar nicht wieso. So, Kinder. Dann gehen wir jetzt mal da rein. Wir werden ein, zwei Gespräche führen und der Justin macht jetzt mal ein schönes Car-Tap. Bis später. Bis später. Bis später. Red bottoms, these is bloody shoes It's a school, I can't get em both I don't wanna choose And I'm quick, cut a nigga off So don't get comfortable, look See, gon' do what or who? Let's find out and see, Cardi B You know where I'm at, you know where I be You in the club, just to party I'm there, I get paid a fee I be in and out them bench so much I know they tired of me, honestly Don't give a fuck about who in front of me Drop two mixtapes in six months What bitch reckon as hard as me? I don't bother with these hoes Don't let these hoes bother me They see pictures, they say ghost Bitch, I'm who they tryna be They low, bitch, you can't fuck with me If you wanted to These expensive, these is red bottoms These is bloody shoes I can't get em both I don't wanna choose And I'm quick, cut a nigga off So don't get comfortable, look I don't dance now, I make money moves Say I don't gotta dance, I make money move